Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Episode Multiplayer Versus. Ja, das Ding hier auf meinem Kanal, wo mir ehrlich gesagt viel mehr Freude bereitet, als ich am Anfang gedacht hätte. Okay, starten wir den Spass und gehen wir auf Gegnersuche. Okay, Gegner sind gefunden worden und wir spielen zu viert. Wir sind Mario. Race to Death 2. Okay, wir haben sogar recht crispy Verbindung, für das wir zu viert sind. Let's go! Ich bin hinterst, damit. Okay. Ah, Jesus, okay, jeder muss irgendwo rein. I see, okay, was? Okay. Let's go, let's go. Und los! Jesus! By the way, ich glaube, die Gegner, die ich hier habe, sind alle relativ auf einem höheren Rang. Das heisst, es kann ein bisschen schwierig werden für mich. Finden wir es raus. No! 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 Oh Gott, oh Gott! Okay. Let's go. Was? Was? What the fuck? Ah, that's why Race to Death. Okay, I see. Okay, das ist witzig gemacht. Die Idee ist funny. Ah, hat leider nicht ins Ziel gelangt. Wir sind nicht erst gewesen, aber das Level war Hammer gewesen. Und jetzt geht's zu zweit weiter. Das mal sind wir Luigi. Frogs Castle. Erreiche das Ziel als Frosch Luigi. Oh nee, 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 nee. Damn it! Das ist doch doof! Wo ist mein Frogsuit? That's it! Einfach der, der zuerst den Frogsuit bekommt. Was? Hier kann man... Ah, hier kann ja gar nicht mehrere gewinnen, sehe ich grad. Aber, nice Dude, er hat auf uns gewartet. Nice Dude. Aber sorry, das Level selber, nah. Das ist doch kein Level, what the fuck? Okay, Gegner sind wieder gefunden worden, wir sind wieder zu dritt unterwegs. Was heisst da wieder? Wir sind zu dritt unterwegs, als Mario spielen wir. Kirby Green Greens Remake. Und let's go! No! Okay, ich darf nicht vergessen, wir sind Mario. Oh mein Gott, Luigi hat dem Schmufs, Leute. Oh Gott! No! Damn it! Okay, der Luigi hier ist on another level. Okay, jetzt echt nicht verkacken. Uff. Oh! Gott! Oh, Jesus! Okay, aber... Let's go, the Bro! The Bro! Oh mein Gott, die Leute hier sind... Also wir merken schon, die Gegner sind definitiv schwieriger geworden, als wir schon hatten. Die haben etwas im Kasten. Oh mein Gott, Nein! Wir hätten den Luigi überholt. Das hat noch wieder genommen, let's go. Jetzt ist wahrscheinlich Toad die Führung. Oh mein Gott! Ich will gerne so einen Schelmet haben. Jesus! Oh mein Gott. In die rein? Raus? Rein? I don't know. In. Es steht in, also gehen wir rein. Oh, wir sind lit, Boys. Sehr nice. Jetzt haben wir da recht Vorteile. Am Schluss ist das hier alles nur für irgendwie One-Ups zu bekommen oder so. Ich hoffe es mal nicht. Danke. Soll sich die da hin und her chatten? Danke und schade. Okay, wir sind erst beim zweiten Checkpoint. Sehr nice. What the fuck? Okay, Bossfight. Ah. Cooler Bossfight. Damn it. Schon schwierig, wo es so ein bisschen Lag hat, da irgendwie wieder auf das Gel können zu gumpen. Aber we did it! Okay, wir gehen einfach schon mal durch. Ich hoffe, wir kommen noch nicht direkt ins Ziel. Nope, können wir nicht. Okay, jetzt würde ich sagen, jetzt warten wir in der Hoffnung. Dude! Oh. Come on, Dude. Ich hab gewartet. Tut mir leid. Ich schwöre, ich kann meinen, der Dude kommt vor mir ins Ziel. Das Level selber habe ich cool gefunden. Und da steigen unsere Punkte wieder. Wie schön ist das? Oh, die Gegner sind wieder gefunden worden. Wir spielen zu viert. Wir sind der Luigi. SMB 4, World 1, Level 3, Yoshi's Hills. Also SMB 4 ist dem eigentlich Super Mario World. Ah ja, wie läuft man noch immer auf? Oh, Jesus. Hier, nehmen wir den Yoshi. Let's go, let's go. Okay, Checkpoint, nice. Mit Progressive Power-Up wahrscheinlich. Ja, nein. Einfach ein Bildchen. Jesus, okay. Aber sieht nice aus. Richtige Speed Strats hier am Brauchen. Okay, we did it. Ich weiß nicht, ob sie warten, von dem her ich gehe einfach ins Ziel, wenn sie kommen. Kollege, er hat mir einfach wollen snitchen. Nein, sorry, nein. Ah, was sind das für Leute? Aber das Level selber war herzig. Von dem her gibt es ein Herzli von uns. Und es geht zu dritt weiter. Wir spielen als Mario. Welt 3, Level 3, OMB's World. Was ist OMB? Let's go! Ha, wir sind der erste Tröre, glaub's. Let's go! Let's go! No! No, Luigi! Oh Gott, no, Toad! Sorry, Dude! Sorry, nicht extra gsi. Ah, 30er can always catch 'em all, Leute. Checkpoint, nice. Ah! Oh, no! No! Oh Gott, okay. Let's go, let's go, let's go. Sie sind nie, ne? Hua! Let's go. Und let's go, let's go, let's go. Staircase, that's it, oder? That's it. That's already it. Es ist es schon. Dude! Ohne Scheiß! Ohne Scheiß! Was soll das? Okay, ich warte einfach wieder nicht mehr auf die Leute. Ich warte nicht mehr auf die Leute. Wo der Luigi, der hat es, glaube ich, gecheckt, der wird warten, aber ich. Ah. Das Level selber war cool gewesen, aber der Stress am Ziel, wenn man auf die anderen warten und sie. Ah, sie werden einfach der Sieg snitchen. Richtig toxischer Scheiß am Abgehen hier. Richtig heftig, Leute. Und es geht viert weiter. Wir spielen als Toad. 7000 Multiplayer versus. Wir müssen 1 Zehner Münze, okay. Let's go! Alright, das ist ein richtiges klassisches Multiplayer versus Level. Das gefällt mir. Let's go! Okay. Oh, Jesus. Oh mein Gott, nein. Wie kann ich da? Ah, ich kann einfach rennen. Scheiße, scheiße, scheiße. Ist nicht gut gewesen. Oh. Der wird auch nicht mehr. Nope, der wird hure nicht mehr. Oh. Oh. Let's go, let's go, let's go. Aber ich glaube, ja, da hat schon jemand die Zielbedingungen erfüllt. Oh, ist das laut? Wir kommen safe nicht mehr ins Ziel. Okay, jetzt heisst es warten. Ja. Oh, poor Luigi. Hat leider nicht mehr gelangt. Er bedankt sich jedes Mal, wenn er es nicht ins Ziel geschafft hat. Man sieht es leider nicht, der Chat ist gerade hinter meiner Cam. Aber das Level selber ist cool gewesen. Und da verlieren wir vier wertvolle Punkte. Es ist eigentlich noch heftig, wenn man verliert, dann verliert man nur ganz, ganz wenig Punkte und wenn man gewinnt, gibt es recht viele Punkte. Also, ist ja eigentlich nice, aber so steigt man halt immer wie mehr auf und das ist eigentlich noch cool gemacht. Okay, es geht zu viert weiter. Wir spielen als Toadette. Lost in the Desert. Das tönt doch mal nach einem Level. Sieht nicht allzu heftig nach einem Level aus. Oh! Der Mario hat irgendwie schon aufgegeben, der erst im Start. Denkt irgendwie, fuck it. Oh. Let's go! Oh, sorry. Okay. Ich weiß nicht, ob das mein Fehler war. I don't know. Was? What the fuck? Das Ziel war irgendwie schon hier gewesen. Hä? Hä? I don't get it. Mässig wahrscheinlich? Ja. Mässig passt. Okay, minus 19 gibt es hier wahrscheinlich, wo wir gar nicht ins Ziel sind gekommen. Könnte ich mir noch gut vorstellen. Weiter geht's auf Gegnersuche. Und es geht Full House weiter. Wir sind zu viert und spielen als Toadette. Dusty Desert Dash Multiplayer. Okay, da haben wir wieder ein schönes Multiplayer-Level. Okay. Ich glaube, die haben nicht ganz begriffen, was man muss machen muss. Und irgendwie Toad ist AFK. What the fuck? Okay, ich wäre gescheiter nicht gerutscht, dann wäre ich auch schneller gewesen. Ah, Jesus. No, I messed it up. I messed it up so bad. Oh, come on. Shit, ist das harzig. Okay, let's go. Ich glaube nicht, dass da noch irgendetwas zu retten ist. Luigi ist wahrscheinlich schon way gone. Okay. Okay. Damn it. Luigi ist ein Dunger. Damn it. Damn it. Damn it. Oh Gott. Mit dem pulsierenden Herz. Okay, es gibt noch Bossfight Hunger. What? Okay, ah, es ist ein Joey Blowy. The fuck, how? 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 Okay. To the right, huh? Let's go. No! Was für eine Snitch! No, come on. Was ist das? Was ist das hier? Oh, I see. Ja. Ja, zu spät gesehen, wie es checkt. Man hätte echt dort müssen stehen, wo die Blöcke oben einem schützen, dass man nicht wieder bis aufgeblasen wird. Aber ein cooles Level gewesen. Und es geht mit wunderbaren drei Spielern weiter und wir spielen als Luigi. Weird Sky Level. Warum sollte jemand ein Level machen und es als weird betiteln? Also das heisst ja wahrscheinlich, dass es wirklich weird ist. Oh, come on! Toxische Scheiß hier. Okay, Mario ist gone. Okay, oben durch wäre wesentlich schneller gegangen. Vielleicht ist noch irgendetwas zu retten. Sehr wahrscheinlich nicht. Okay. Toad hat aber Vorteil. Wo ist Katz? What? Wie kommen wir da durch? I don't get it. Neustart für alle. Was bringt dir das? Okay, Neustart für alle. Aber was macht Neustart? Also, I don't get it. Was passiert jetzt hier? Come on! Damn! Oh, come on! Willst du mich verarschen? Dem sagst du Teamwork. Oh, okay. Es funktioniert. Aber jetzt? Was jetzt? Okay, Chira hat das Ziel erreicht. Ich habe es vor und hinten nicht verstanden. I don't get it. Ich habe es nicht verstanden. Wirklich, irgendwie ein cooles Level war das auch nicht gewesen. Aber ein Buu ist gerade ein bisschen grob mässig, würde ich sagen. Ja, well, jetzt sind wir da gerade heftig ein paar Mal hintereinander am Verlieren. Okay, mehr fokussieren, dann kommt es wieder besser. Und dann steigen unsere Punkte hoffentlich auch gleich wieder. Okay, es gibt ein 1 gegen 1. Wir spielen als Mario. Welt 1, Level 1, Goombrat Hills. Okay. Damn it! Damn it! Okay, hat er wollen. Was war sein Ziel gewesen? Da kommt nichts raus, oder? Nope. Hast du mir? Oh, Lit Boy, das ist nice. Das heisst, wir können einfach rushen. Oh Gott! Okay, kein Stress, wir haben immer noch. Oh, let's go, let's go, let's go. Wir haben immer noch das Power-Up. Nice. Er hat es auch geholt. Ich wollte sagen, wenn das Pick a Pipe ist, dann finde ich das hure nicht cool. Let's go, let's go, let's go. Er kommt. Okay, er schafft's nicht mehr vor uns. Dude! Komm! Luigi, was machst du? Luigi, no! Oh yeah, Mario time. Hat Spaß gemacht, hat er noch geschrieben. Ja, das ist jetzt voll untoxisch, mal richtig Fairplay gewesen. Und das Level war cool gewesen. Okay, Gegner sind gefunden worden, wir spielen zu dritt als Mario jetzt. Und Achira ist auch wieder dabei. Mario Maker Kart. Let's go. Dude. Was hat das sollen? Oh no. No. Jesus. No, okay. Oh mein Gott, okay. Ich glaube, wir führen. Wir führen. Jesus. Und was das Auto? Ja, okay, das Auto müssen wir jetzt hier lassen. Okay, let's go. Jesus. No! Unsere Karre ist kaputt. Okay, aber es hält uns von nichts ab. Let's go. Ah. Haha, haha. Ich habe nicht gewusst, dass man dort schon ins Ziel kommt. Oh, aber Luigi ist kind boy, hat grad kein Problem zurückgeschrieben. Ich fühle mich nicht mal so toxisch in dem Fall. Das war schon ein witziges Level gewesen. Und die Gegner sind gefunden worden und wir spielen zu viert. Wir sind Luigi. 50 aus Japan und wir müssen mindestens eine 50er Münze sammeln. Könnte wieder so ein klassisches Multiplayer-Level sein. Es ist ein klassisches Multiplayer-Level. Oh, aber der Lag ist. Ah. Okay, der Lag ist nicht schön, Leute. Oh, wir sind im Durchdrehen! So gut, und es geht los! Come on, do the thing! Okay. Okay. Let's go. Der Lag ist richtig stressig, Leute. Und Mario geht dem Schmufs da. Aber ich auch. Mario hat mich überholt. Damn it. Oh. Ja, Mario überholt. Damn it. No! No! Okay, das ist tricky dort in die Öffnung reinzukommen. Come on, ja, geht ja. Noch recht viel so tighty Gaps. Oh Mann. Okay, Mario ist erst hier. Okay. No! Es ist so close gewesen. Es ist so close gewesen. Ah. Woher geht's? In die blaue Röhre und jetzt hat er wahrscheinlich die Wahl, ob er uns kaputt hauen will. Wo ist er? Ah, er ist oben, hä? Hat er die Wahl, uns kaputt zu hauen? Ich glaube es nicht, oder? Neustart für alle? Ja, na so gern. Hä? Hat er es irgendwie nicht richtig gemacht? I don't know. Okay, das mal schaffen wir's, Leute. Das mal schaffen wir's. Okay, machen wir wieder mit. Beim kompletten Durchdrehen, der viel zu laut ist. Und let's go. Oh ja, rauf, okay. Okay, please. Konzentration. Damn it. Okay, so wie es aussieht, ist Toadette etwa gleich mit uns auf. Der Lag ist wirklich furchtbar hier. Ich weiß nicht, ob man es gross sieht, aber es ist... Ah, es macht das ganze Spielerlebnis kaputt. Nein, ich weiß doch auch nicht, aber... Es ist schon schwieriger, definitiv. Mit Lag. Macht ja irgendwo durch auch Sinn. Ah, come on. Ich gebe es auf. Ich gebe es auf. Okay, das war nicht bad gewesen. Aber Mario scheint wieder voll die Führung zu übernehmen. Der Sieg ist gut, hä? Mario hat etwas auf dem Kasten. Ah ja. It's over. It's over, Anakin! Oder Luigi. Mario has the high ground. Und was jetzt? Kommt er ins Ziel? Was macht Mario? Jetzt sind wir alle hier. Neustart für alle. Schon wieder. Ah, das ist doch harzig. Das ist doch harzig. Okay, Leute, wisst ihr was? Das wird das letzte Level sein. Ich hätte eigentlich gerne noch eins mehr gemacht, aber da wir das jetzt schon zum dritten Mal wieder müssen anfangen, sage ich, dass es das letzte ist. Und wieder durchdrehen! Und stopp! Damn it. Das ist ein bisschen versifft. Okay, stimmt, ich bin ja Luigi. Was hat der Mario gemacht, dass er es verkackt hat? I don't get it. Vielleicht schaffen es wir das mal und verkacken dann nicht. Let's see. Es wäre cool, aber der Mario hat eben schon Schmufs im Griff. Nope. Der hat viel Zeit gespart. Okay, let's go. No, da muss ich vor Wang. Damn it. Let's go. Let's go. No! Come on! Come on! Get in the hole! Los! Los! Okay, I did it. Das Mal bin ich gewesen. Okay. Jetzt gehe ich hier durch die Röhre. Jetzt bin ich gespannt. Noch 15 Sekunden. 13 Sekunden. Was? 10, 9, 8. What the fuck? Das langt ja vor und hinten nicht vom Timer. 3, 2. Das langt niemals. Zeit abgelaufen. Aber das ist vorhin nicht passiert. Ah, es ist wahrscheinlich. Die Zeit ist echt weitergegangen. Damn it! Damn it! Ah. Das Level selber war eigentlich cool gewesen. Okay, Leute, wisst ihr was? Eins machen wir jetzt noch. Eins zum Abschluss machen wir jetzt doch noch. Wir können es nicht bei dem lassen. Nein. Es wäre doch schade, echt so zu lassen stehen, bei so einem komischen Level. Nein, komisch ist es ja nicht gewesen. Es hat echt irgendwie komischerweise hat niemand gecheckt, wie man es beendet. Ich frage mich, wie kann man das nicht checken? I don't know. Okay, für das letzte Mal sind wir zu viert und wir spielen als Toad. SL World 3 Level S Snowball Fight. Das klingt lustig, aber ist wahrscheinlich nicht das, was es im Titel ist. Also ich glaube nicht, dass wir jetzt einen Schneeballschlacht machen. Ah, let's go! Der süße Geschmack von Pilzen wäre huge, aber nope. Mario und ich. Wir haben nicht so Bock gehabt auf das Level. Komm schon, Mario! Let's go! Ah, I see, okay. Mach's nicht kaputt. No! Haha. No! No! Oh, Mario kommt mit den Schmufs! Jesus! Okay, es ist noch nichts vorbei. Das heisst noch genau nichts. Mach! Hey! Ohne Scheiß, was soll das? Okay, Mario ist dead anyways. Stimmt, auf diesen Dingen kann man ja landen. Warum check ich das nicht? Oh, Zehner, gotta catch 'em all! Jesus! No! Ja! Wir führen! No! Er hat sehr wahrscheinlich den Schneeball nicht, Toad. Aber er hat den Schneeball. Let's go. What the fuck? Okay, es ist effektiv ein Schneeball-Fight-Level. Aber wenn die genau gleichzeitig schießen. Luigi, mach noch nicht kaputt. Gut. Okay, das kann es auch schon so sein. Nope. Ah, was? Ich bin gar nicht Toadette. Jetzt habe ich bei Toadette geschaut. Meine Inputs haben irgendwie. Oh no! Aber ich muss noch ins Ziel schaffen! No! Ja! Doch noch, okay. Das war ein verdammt witziges Level gewesen. Ich hätte am Schluss nicht auf Toadette schauen sollen. Ich weiss nicht, warum ich auf Toadette geschaut habe. Aber das war jetzt echt funny gewesen und ich würde doch sagen, das war ein guter Schluss gewesen für das Video hier. Und da sieht man nochmal, wie meine Punkte momentan stehen. Wir werden definitiv noch mehr Multiplayer Versus spielen. Ich wollte im Rang noch aufsteigen und es würde mich doch mega freuen, wenn ihr auch dabei wäret. Aber jetzt zuerst in 2 Tagen geht es weiter mit einer Episode Endlos schwierig. Und ich würde mich freuen, wenn ihr dann natürlich auch dabei seid. Ja gut, dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!